So, das war's auch schon gewesen mit dem Video. Es ist auch mega kalt geworden, plötzlich echt so pschuh, übertrieben. Also, das war's auch schon gewesen mit dem Video. Ich weiß auch nicht, wieso dass es plötzlich so traurig war. Aber wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen gegen oben da. Schreibt mir gerne einen Kommentar, wie ihr den Schluss gefunden habt, was es für euch bedeutet hat am Schluss. Weil eigentlich jetzt so soll das Stressleben ein bisschen darstellen und ich würde gerne wissen, wie ihr es empfunden habt. Aber ja, dann würde ich auch schon sagen, ist das gewesen mit dem Video und ich sehe uns das nächste Mal. Tschüss! Übertrieben.